Hallo Anja, mir geht es gut. Ja, mir geht es auch wunderbar. Hast du denkst über unsere Feld organisieren? Wir Ja, haben eine fünftägige Klassenfeld, Klassenfahrt. ja. Was hattest du da in die Ball besucht oder? Ich denke, wir haben viele Orte sehen in 5 Tagen, nicht nur wegfahren, sondern auch viele Orte besuchen. Ja. Das hört sich gut an. Ich habe eine Idee. Wir können Agra fahren und danach wir haben Nainital, Dehradun, Khajuraho und so weiter gehen. Was denkst du da? Aha, das ist eine gute Idee. Womit sollen wir fahren? Ich denke, wir fahren mit unserem Schulbus. Das ist sehr billig für uns. Das ist gut. Ja. Ja. Und wo werden wir übernachten? Wir werden im Hotel Amber Palace wohnen. Ja, und hier, ich habe auch Bewertungen sehen. Bewertungen sind sehr gut, das gefällt mir auch. Das ist nicht so teuer? Nein, das ist nicht so teuer. Nur 1000 pro Nacht. Ja, und das ist Wir auch lange Zimmer und freie Plätze und auch frei essen. ja. Okay, denn das ist gut. Und was kostet, ja. Welche Sehenswürdigkeit werden wir beschäftigen? Ja, wir haben viele Sehenswürdigkeiten als Agra Fort und Fatehpur Sikri, wir können auch gehen. Und in Delhi wir haben auch viele Sehenswürdigkeiten wie Lotus Temple, Red Fort und so weiter. Und wir können auch Chambal Wildlife Sanctuary besuchen. Und auch wir können Berge sehen, denn wir können auch Dehradun gehen. Und wir fahren Nainital auch, if wir haben schönes Wetter zu sehen. Ja, das ist wirklich eine tolle Idee. Aber ich war nie in Agra. Ich war auch nie in Agra. Ich denke, wir haben unsere 5 Tage mit vielen Orten gehen, nicht nur ein Ort. Ja, Ein Ort. das ist super. Ja. Ja, selbstverständlich. Ich freue mich darauf. Ja, ich freue mich auch. Danke. Danke. Goodbye. Auf Wiedersehen. Tschüss. Auf Wiedersehen, Yamada. Tschüss. Okay, klar. Also Ihre Klasse macht im Frühling eine 5-tägige Klassenfahrt. Haben wir das ja fast richtig verstanden, kein Problem. Aber Sie sollten auch checken, 5 Tage. Also das sollte ein volles Programm sein. Die Fahrt organisieren, überlegen Sie, was Sie Ihre Klassen besprechen müssen. Genau. Also zuerst sollten Sie, volles Programm bedeutet, Sie sollten im Klaren sein, was alles Sie besorgen wollen, was alles Sie machen wollen, wo Sie eigentlich übernachten. 5-tägige Klassenfahrt bedeutet mindestens 2 Städte, meiner Meinung nach. 2 Städte, vielleicht Delhi, Agra oder vielleicht Jaipur, Ajmer oder
vielleicht Pune oder Mumbai. Also diese Weise, wir entscheiden zwei Orte. Erstens, ja, zwei Städte. Dann, Sie sollten auch planen. Morgens machen wir etwas Besonderes oder abends. Man sollte hier wohin, wie fahren mit dem Bus oder mit dem Zug, wohin, dann hier diese Orte sind da, wo wohnen wir, also vielleicht günstige Hotels sollten wir buchen und wir kaufen einkaufen sollte man ja vielleicht einen Tag brauchen wir. Einen Tag brauchen wir für Einkaufen. Jeden Tag vielleicht morgens im Hotel Yoga machen wir vielleicht. Oder das sollte man im Kopf haben, was alles wir machen. Was unternehmen, Sehenswürdigkeiten. Welche Sehenswürdigkeiten? So, wenn Sie Delhi sagen, dann sollten Sie auch checken, welche Sehenswürdigkeiten. In Agra, Taj Mahal, aber was noch? Nur Taj Mahal oder Sie haben noch was? Vielleicht Agra Fort ist da. Fort ist auch da. Fatehpur Sikri ist näher denn Okay, Agra. ja, diese Weise. Fatehpur Sikri ist Nähe. Das sollte man merken können, dass Sie Bescheid wissen. सुन के लगना चाहिए कि हाँ इन्होंने रिसर्च तो कर रखी है कि 3 जगह जाएंगे. Das ist toll. In Delhi auch ein Tempel vielleicht, Lakshmi Narayan Temple oder Lotus Ja. Temple. हाँ? Nein? That is Lotus Temple. Lotus Temple. Okay, Lotus Temple ist auch da, klar, und Connaught Palace vielleicht für Einkaufen oder ein Zentralpark, da kann man richtig, man sollte das ausnutzen können oder richtige Weise genießen können. Volles Programm, etwas gutes Essen, morgens Yoga und da lernen wir auch also Kultur kennen. So sollten Sie im Kopf haben. Ansonsten ist das alles okay, kein Problem.